Hallo meine lieben Lego-Freunde, hier ist wieder euer Lego King. Heute habe ich für euch von Lego Minecraft die 30732 Alex Begegnung am Lagerfeuer. Alex? Alex, sorry. Alex. Moment, heißt das nicht eigentlich Alex? Nein, Alex. Nee, auf der englischen Version wird das nämlich mit S geschrieben. A-L-E-X-S. Okay, am Lagerfeuer. Das Modell ist von 2026, hat 31 Teile, unter anderem 2 Minifiguren und kostet 4 Euro. Okay, 2 Minifiguren. Da haben wir einmal Alex mit Schaufel und, keine Ahnung, so ein Stück Bienenwabe oder sowas. Und einem Zombie mit Diamanthelm, glaube ich, oder? Ich glaub, Diamanthelm wird das genannt. Okay, also in der Beschreibung steht, dass Alex halt am Lagerfeuer ist und mit der Schaufel halt gerade Blumen pflanzt. Auf einmal kommt eine zornige Biene an und währenddessen setzt der Zombie zum Angriff an. Oder wie? Nicht da. Alex macht ein Lagerfeuer und benutzt die Schaufel, um Blumen in das schöne Feld zu pflanzen. Pass auf. Sorry, ich sag immer Alex. Als Alex eine zornige Biene verscheucht, setzt schon ein Zombie zum Angriff an. Naja, okay, wir haben halt hier noch ein Stück Wiese. Ja, das gehört dazu, die Platte. Genau, mit so einem kleinen Stück Land halt nochmal mit 2 Blumen. Dann dieser zornigen Biene. Es sind darum die Augen rot, weil es halt eine zornige Biene ist. Und dann halt noch diesem kleinen Lagerfeuer. Also ich muss persönlich sagen, naja, es ist halt ein Minecraft Polypack, weil es irgendwie keine Funktionen hat. Aber naja. Na dann, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich freue mich über neue Kommentare, über neue Abonnenten. Ich freue mich über alles. Also bis zum nächsten Mal. Tschüss.